sterben. Das ist Heilige Benedikt. Und die andere Seite, ist Mutter Gottes. Mutter Gottes. Das ist nichts. Und hier sitzen wir immer am Abend, und? der letzte Gebet. Dann hören wir, und jemand sitzt da und dann liest die Regeln von Heiligen, weil wir folgen das Regeln von Heiligen Benedikt. Okay. Jeden Abend hören wir eine Geschichte. Ne? Ja, ein Kapitel. Eine Kapitel. Und dann schau mal, diese Fenster ist schon alt. Das ist in der Reformationszeit von Heilige Bernhard von Clairvaux. Heilige Bernhard von Clairvaux ist unserem Kirchenvater. Er hat eingetreten in Kloster Zisterzienser mit 30 Verwandte und Cousins von seiner Familie. Ne? Und er will die Zisterzienser, er hat reformiert. Ja. Er will, dass nur Zisterzienser ist einfach. Simplicity, to live in simplicity. Yeah. Deshalb auch, er will nicht die grandios Fenster und so weiter. Yeah, deshalb, meistens Fenster sind ganz ist nicht einfach. Ne? Und nicht, ja. Wo ist die? Ruby, bist du okay? Nicht sofort. Hier steht ja in der anderen Raum. Ja, und warum willst du? Und das ist unser Klausurgarten. Ne? Das ist auch die. Was macht ihr denn da? Klausurgarten, Besprechung oder Meeting? Nein, im Klausurgarten. Das ist ja im Garten, oder? Ja, nicht, weil du sagst Klausurgarten, da findet die statt. Nein. Ah, okay. Machen hier. Hör mal, ja? Und das in diese Richtung ist schon Klausur. Wir haben noch ein Gebäude, wir haben die Zimmer für die Mitbrüder. Jede Mitbrüder hat eigene Zimmer. Oh ja? Ich zeige euch, wie das normalerweise das darf man nicht. Weil um 1 Uhr wir beten wieder und dann müssen wir fertig sein, bevor die Mitbrüder kommen wieder. Das ist Klausur. Das ist Klausur. Schau, wir haben auch. Wie groß ist das hier? Das ist auch, unsere Bibliothek ist in der Nähe. Das ist der Klausur, das ist ein Mitbruder, kommt wieder. Das ist so für die Gäste, ne? Aha, aber wir haben ein Geheimnis hier. Wir haben ein Geheimnis, das kann man auch hier drucken und da kann rein. Kann rein, ne? Aber jetzt, die kann ich jetzt so. Die lasse nicht. Nein, wir machen nichts, Dann wir gehen wir gehen jetzt schon in die. Nein, noch nicht. In die Winterkapelle. Wir haben auch Winterkapelle. In Winterzeit, wir beten dort, nicht in der Kirche, nicht in der großen Kirche. Ja? Kannst du Heilige Mutter Teresa von Kalkutta, Mother Teresa? Ja. Sie war schon hier in 1989. Ja. Also 1988 schon. Ja, Sie hat uns besucht. Die Mutter Teresa von Kalkutta. Das gemacht. Das ist super. Schau, es gibt kein Licht, aber wow, es von Licht von dir draußen, ne? Wow. Und hier es gibt eine Heizung. Deshalb, das heißt Winterkapelle. Im Winter wir beten hier. Es gibt auch hier Tabernakel, ne? Boah, schön. Das Licht ist ein Effekt von draußen. Von draußen, ne? Von der Sonne scheint. Boah. Dann wechseln wir unsere Sachen hier, ne? Kleider, ne? Schau an die Mutter Gottes, das ist ganz älter, die Mutter Gottes, der Papa Suso, ne? Ah ja, das Mutter Gottes. Die Mutter Gottes, eine Papa der sini. Ganda dito.
Das ist noch barock. Und das ist schau, das ist alle, wie unsere Mitbrüder haben das alles damals gemacht. Das ist ein ganz besonderes Details. Guck mal, was Details ist. Es gibt auch den Namen von dem Mitbrüder, der das gemacht hat, da geschrieben. Ne? Das ist ganz besonders, weil der Mitbrüder, diese Details ist so schwer. Ne? Ja, ja, Das ist Elias, Pat und Kasper, Wille. Schau mal, wie das alles, ne? Ja. Alles gemacht, diese Details, ne? Das ist so schwer zu machen. viele Jahre für gebraucht. Viele Jahre. Ja. Und das ist schon alt auch. Ja, sozusagen. Puzzle hier. Nein, das ist nicht gemalt. Also aus Holz. Ganz normales Holz. Das ist Franziskus und der andere ist der Papst. Das ist Papst King Leopold, ne? Der King of Austria. Austria. Wow, ang ganda pa ito. Kloster. Tumaya malahibo ko. Pag makakita ko ng mga ano ba. Ganda, oy. Tingnan mo ito, das ist die Geschichte über die Invasion of Turkey. The Turkey invasion. Invasion? Der Wer ist der? Sa likodan? Turkische Invasion. Das ist die Prinzessin. Dahil sa likuran? Oh, Pagod na siya, no? Siya müde. Das ist der nabigatan. letzte. Das ist der letzte Reservation. Sino ano ba tag... Nein, einpassen, das ist ein Geschenk für Ab Maximilian, seine Hindi siya pasan. Jubiläum und seine Geburtstag. Sino nagpipainting dito, Father? Yung isang, ano namin, artist. Ah, may artist din kayo? Oh my God! Kaming talented na artist na Na mga ano? Na mga brother? brother ko. Talaga? Da können wir noch anhalten, ja. Können wir ein bisschen spazieren da, ne? Aber nicht mehr nach Ja, nicht mehr. lange. Okay. Then Alex hat da auch Rubiners Soup, because Ruby is on diet. Ja, weißt du denn, warum sie die Suppe isst? Ja, weil sie Weil sie die heiß. in Italien immer hatte. Wenn wir in Also- Österreich und Italien waren, hat sie immer diese Suppe gegessen. Da sind Pfannkuchenstreifen. Frittatensuppe. Frittatensuppe. Das Kalbschnitzel? Ja. Top. Sarap siya, Father. Top din ko. Sabi schon 10 Jahre im Kloster, in Stiefel erlebt, ne? Ja. Das ist schon genug. Ich muss jetzt gerne in... Eines Wo ich einziger. Oh ja, danke. Bitte. Kaya nga umiyak yung mga kapatid ko. Ja, auf einem Nung nagpiyurong ako, sabi ko dito, ako didibig, umiyak na. Meine Geschwister haben geweint, als ich gesagt habe, ich begrabe hier. Wow, lecker, Alex. Was ist das? Schwarz, Ruby? Ah, Guck mal, Ruby, bitte. yummy. Guck mal, bitte. Yummy, Ruby. Das ist gut. Alex, guck mal, bitte. Ha? Enjoy, Alex. Nagsuswimming si Tati Carissa sa amin.